G'sicht vor. Warte mal, zuerst immer so machen. Jawohl. Ah, recht rein mit. Kopfdeckel nochmal. Häupfen wir das hier, ich nehme den Kopfdeckel. Kopfverdammt nochmal. Ja, das ist doch nichts. Es ist immer wieder schön. Schau mal die schöne Landschaft draussen. Weit und breit kein Ausländer. Schau mal da. Kein Pack. Weit und breit nichts. Grüezi, guten Abend. Kannst du dich eigentlich noch an 2019 erinnern, wo das ganze Corona-Zeug angefangen hat? Entschuldigung. Kein Problem. Jawohl, also ich mag mich noch gut erinnern. Oder? Da hast du natürlich zuerst gesehen, in Chick und im Stiefel unten haben sie verfängt. Durch Coronavirus hast du gedacht, ja, das ist noch weit weg, kein Problem, oder? Weißt du noch, wo du genau warst und was du gemacht hast, wo das Ganze angefangen hat? Nein, das weiss ich nicht mehr. Ja, definitiv nicht. Ja, da bin ich das Töchterli noch ganz klein gewesen. Das Töchterli noch ganz klein gewesen, ja. Wie hast du dich damals informiert, als du das alles mitbekommen hast? Wo hast du deine Informationen rausgeholt? Also die Informationen habe ich hauptsächlich auf 20 Minuten, die ganze Zeit. Habe ich geschaut, der Bundesrat hat da langsam das ganze Zeug geschlossen und zugemacht, oder? Ist das jetzt eine Schleichwerbung oder vertraust du einfach 20 Minuten sehr fest? Oder? Nein, ich traue, 20 Minuten ist eigentlich meine Hauptquelle, wo ich meine Informationen hole. Oder? Gibt es irgendwelche Leute, die dich noch beeinflusst haben oder wo dich geprägt haben? Nein, wegen der Meinung jetzt zum Covid-Zeug. Ja, nein. Nur 20 Der Minuten. Berse. Der Berse ist dein Favorite. Der Barry, ich finde, der hat Der das Barry. recht gemacht. Oder? Ja, der Alle. Ja, der Alle. Er hat es super gemacht. Oder? Die ganzen Arschlöcher, die immer sagen, ja, der Bundesrat. Er soll es doch selber machen. Geht doch selber im Bundesrat. Und nachher hat das ein Scheissdreck. Es hat ja damals aber auch recht viele Einschränkungen gegeben vom Bundesrat. Ja. Wie bist du betroffen gewesen von diesen Einschränkungen? Also ich habe keine Einschränkungen, ich habe Homeoffice gehabt, kannst ja können zu Hause telefonieren, oder, im Kundendienst. Eigentlich, ja, ich habe es lässig gefunden. Mal. Und ich habe gehört, du gehst auch ein bisschen trainieren. Fitnesscenter sind Ja, dort da ja habe ich natürlich zugegangen. nicht können, ne? Also bist du doch noch ein bisschen Ja, die Huren betroffen. Arschlöcher, will ich jetzt nicht sagen. Aber die haben mir das nicht verlängert, oder? Da habe ich mir plus habe ich sogar Verlängerung bekommen. Habe ich ein Schreiben bekommen, ihr Abo wurde verlängert. Ja, ich habe gesagt, Entschuldigung, aber ich kann ja, ist ja zu, ob einmal. Hat denn das ganze Corona deine Einstellung oder dein Verhalten verändert in Bezug zu der Gesundheit oder zu der Hygiene, zum Waschen? Waschst du vielleicht deine Hände jetzt mehr als früher? Nein. Wenn ich den Arsch abwische nach dem Stuhlgang, dann ich natürlich die Hände waschen. Aber sonst nicht mehr als sonst. Nein. Oder ein Ich bisschen mehr, jetzt nicht. hast du ein bisschen mehr Abstand zu den Leuten? Nein, ich auch nicht. Auch nicht. Das habe ich nicht. Ich bin nicht so paranoid. Und die hure Maske. Ich bin kein Verschwörungstheoretiker, aber die hure Scheissmaske habe ich nicht so dabei. Macht ja keinen Sinn, wenn die einen haben die andere Maske. Eine Woche lang die gleiche Maske im Sack. Die verschnudderte Maske, fettige Scheissdreck, oder? Du hast auch mal ein paar Mal noch Long-Covid thematisiert. Die Leute, deine Zuschauer wissen ja, dass du betroffen bist. Ja. Gibt es auch Situationen, wo du müde wirst, über das Thema zu reden? Ja, jetzt zum Beispiel. Jetzt, okay. Dann kommen wir jetzt Da wieder langsam, mal. kommen wir langsam zum Ende. Vielleicht noch die letzte Frage. Stell dir vor, wenn du Bundesrat wärst, Ja. was würdest du anders machen? Ich würde die Maskenpflicht aufheben. Hätte ich gar nicht eingeführt. Kann Also jeder keine anlegen, was sie möchte, um sich zu schützen. Kann er sagen, jawohl, ich möchte mit dem rumlaufen, dann laufst du um, aber nicht keine Maskenpflicht. Das ist für mich nicht so logisch. Oder? Wenn du immer die Hände wäschst, ist und so okay, aber viele haben eine Woche lang die gleiche Maske. Oder? Das ist noch schlimmer, als wenn du keine Maske hast. Meines Erachtens nach. Oder? Finde ich ein bisschen, Entschuldigung, oder mit der Maske gut trainieren. Wir müssen in der Reha Velofahren, Ausdauersport mit Maske machen. Und da hat es viele Leute, die nicht richtig Sauerstoff bekommen, Mühe mit Atmen haben. Das macht keinen Sinn, oder? Sind wir, glaube ich, gleicher Meinung, oder? Gut, ja, dann danke ich dir vielmals für deine Zeit und für den Einblick Sehr da in die Geiss. Mal. Gerne wieder, oder? Ja, schau dir mal da die schöne Aussicht, da vertelle ich dir mal.